Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind in der Bastion stecken geblieben. Wir müssten unbedingt drei Weltenquests mit unserem Lehrling abschließen, weil wir ja in unsere Ruhmstufe wollen steigen. Und darum würde ich sagen, wir schauen uns direkt einmal an, wo wir die nächsten Weltenquests zur Verfügung hätten. Und zwar einmal gerade aus, ich würde sagen, das könnten wir ja machen. Vergessene Memoranda. Memoranda? Was ist denn ein Memoranda? Nicht vergessen. Komm, wir machen uns jetzt einfach gerade mal auf den Weg da an, weil da würden wir nämlich noch Anima bekommen. Und dann schauen wir mal nach, was das für eine Weltenquest soll auf sich haben. Dann tun wir die nämlich noch kurz abschliessen, die Ausbildung der Bastion, die müssen wir unbedingt abschliessen. Dann kommen wir nämlich endlich auf Ruhmstufe 8, wo wir dann können weiter in unserem Kapitel machen. Was mir persönlich ziemlich wichtig wäre. Aber jetzt muss ich zuerst mal schauen. Wir befinden uns fast im Bereich. Der Bereich sollte da vorne sein. Wieso sind die denn alle böse? Ich habe gemeint, das hat sich erledigt. Ah, Jägerli. Memoranda, wir müssen alles da runter. Ich versuche jetzt einfach mal schnell durchhopsen. Ah, nicht sterben, nicht sterben! Die Verschmähten haben das Erbe dieses Ortes fast vollständig zerstört. Gerade noch knapp überlebt. Sucht nach verbleibenden Schriften, damit wir sie bewahren können. Also, wie es aussieht, sind das so Schriften, wie wir jetzt gerade da gesehen haben. Ich habe es gerade aus Versehen, oder blöd gesagt, nicht aus Versehen, so gerade gesehen, da können wir anklicken. Das sind also die vergessenen Memoranden. Das heißt, von denen müssen wir 10 Stück finden. Das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Also ich denke, das sollten wir doch eigentlich gut anbekommen. Da vorne haben wir schon wieder einen, aber noch einen Gegner im Weg. Den räumen wir noch schnell aus dem Weg. Dann kommen wir nämlich da in Ruhe zu unseren Memoraden. Memorandum. Memorandum. Das muss ich mir merken. Memorandum. Bald So. begegnet ihr eurem Schicksal. Der ist da auch gerade am Kämpfen, aber ich sehe da gar kein Memorandum. Es sollte sich alles da in dem Bereich befinden. Da oben hat es, glaube ich, auch keins. Gehen wir mal schnell güchseln. Doch, da hinten haben wir eins. Okay. Ah! Jetzt bin ich fast drinnen gelaufen. Ich hab gerade gedacht, oh ja, da können wir schön gemütlich durchspazieren und dann stehen einfach so zwei Lölis im Weg. Dann öffnen wir doch das mal ganz kurz so. Dann haben wir Nummer 4, das heisst, 10 Stück brauchen wir. Jetzt habe ich gedacht, da hinten sieht es aus wie so ein kleines Wanderwägli. Eigentlich könnten wir ja schauen, ob wir da am Wanderwägli nachlaufen wollen. Hat es da echt irgendetwas? Ich glaube, da sind wir doch schon mal durchgelaufen. Ich glaube, da sind wir schon mal durchgelaufen. Aber ich bin mir unsicher. Doch, da hinten hat es eins. Jetzt wollte ich gerade sagen, ich bin mir unsicher, ob man da unten so etwas würde finden, aber wie es aussieht, hat sich das besser funktioniert, als ich gedacht habe. Da hinten haben wir ein paar Böse, aber die sollten uns ja nicht bemerken. Da hat sogar so 2 Stück aufs Mal. Das ist natürlich ziemlich nice. Da hat sich gerade mal gelohnt, dass wir da so schnell sind güchseln und da unten sehe ich nochmal eins. So, dann gehen wir uns schnell gerade das da unten holen. Ah, da hat es nochmal eins. Hey, das machen wir ja einwandfrei. So, den ignorieren wir. Er hat es nicht bemerkt. Ah doch, er hat bemerkt, dass wir da sind. Oh Mann. Der schnurrt da unten immer irgendetwas, aber ich höre nichts. Ich muss immer wegklicken. So, dann tun wir den Löli mal schon weg. Jetzt fehlt uns noch 3 Stück. Für das müssten wir eigentlich da hin, aber da hat man irgendwie zu viele Feinde. Vielleicht schaffen wir das nämlich auch ohne gross müssen zu kämpfen. Weil da haben wir sicher mal noch eins. Und sonst sehe ich von da aus gerade keins mehr. Komm, dann würde ich sagen, dann holen wir uns das. Dann haben wir nämlich schon ein Stück 9. Dann haben wir schon das 9. Stückchen gefunden von denen. Dann haben wir die Weltenquest eigentlich schon fast abgeschlossen. Dann machen wir uns nachher direkt auf zu der nächsten. Habe euch unterschätzt. So. Drachenfalken sollten nicht sterben. So, moin. So, wunderbar und schnell erledigt. Dann sammeln wir. Wartet, ich stelle mich diese Aufgabe nicht allein. Ich habe Imerila Clay und sie sagt, dass ich mit jedem Mal etwas besser werde. Eines Tages werde ich erfolgreich sein als... Ich komme nicht raus, was der genau von mir will. Ich komme nicht raus, was der von mir will. Hä, was ist mit dem? Ich brauche ein Ziel. Was ist mit dem? Ich kann dieses Ziel nicht angreifen. Hä? Der schreit einfach um, Verschmähte, beschützt mich. Okay. Ignorieren wir ihn mal. Wir schauen mal da weiter auf dem Weg, ob wir da noch irgendetwas finden. Das könnte so etwas sein, wo man noch eins findet. Nicht? Genau, da drinnen sind wir ja mal gewesen. Da drinnen sind wir sogar schon mal gewesen. Da unten hat's noch eins. Bingo. Bingo, da haben wir noch eins gefunden. Dann schnappen wir uns doch das mal gerade. Aber da hat's nochmal einen im Weg. Dann räumen wir den im Fall einmal noch ganz kurz weg. He? So. Nice. Dann wir Drachenvolk schnell heilen und schnappen wir uns das letzte von diesen Wie 10. eigenartig. Die Archive sind wahrlich gesegnet, eine solche Aufzeichnung zu enthalten. Ich danke euch für eure Mühen. Bitte, bitte, immer wieder gern. Jetzt ist halt die Frage, zu welcher gehen wir als Nächstes? Da oben würden wir Ruf bekommen, da müssten wir, sprich mit Ausbilder Malo, der Feind Mnemnis, oder wir gehen da runter, tragt Übungskämpfe aus. Das kennen wir, glaube ich, schon. Sind das die gleichen Übungskämpfe, die wir schon haben müssen machen ganz am Anfang? Wenn ja, dann machen wir das. Wenn ja, dann machen wir das, weil das ist schon mal ziemlich easy. Das ist ziemlich easy. Dann können wir das machen. Die Übungskämpfe ist, glaube ich, mit denen, wo wir eben 8 Aspiranten, Archilon, Epilon und Straticus. Ich glaube, das könnte wirklich das sein. Ich glaube, es könnte wirklich das sein, wo so einen Platz hat, wo wir auch können kämpfen und wo wir auch müssen beweisen, wie stark wir sind. Und in der Mitte hat so einen absolut übermäßig starken gehabt, wo wir dann auf den Zipfel bekommen haben. Das könnte wirklich die Quest sein. Das finde ich aber krass, dass wir da nochmal die gleiche Quest eigentlich bekommen, die wir schon mal erledigt haben. Ich denke, die Weltenquests sind immer so ein bisschen anders. Aber wie es aussieht, ist das da nicht so der Fall. Dann würde ich sagen, dann reiten wir da runter, weil da würden wir nämlich auch gerade wieder Anima bekommen. Und jetzt sehen wir auch, da ist das Anima gestiegen. Das heisst, es wird wirklich das gerechnet, an Anima, das ich verdiene und nicht eingelagert habe, sondern das ich direkt bekomme. Okay, das heisst, wir haben 425'000 bräuchten wir, um die Quest abzuschliessen. Also, wie es aussieht, brauchen wir wirklich ein Zeitchen länger für 1000, ausser wir würden da den Weltenboss töten, dann würde es noch 3 Tage dauern. Lager 250er speichert das Anima im Anima-Reservoir eures Pakts ein. Ja. Yeah. Ich weiss aber nicht, ob wir den machen wollen. Einfach nur schon wegen dem Anima. Warte, was mache ich da? Bin einfach nur schon am Überlegen, wegen dem Anima den holen. Überlegen wir uns, überlegen wir uns. Wir könnten ja dann auch wieder eine Gruppe suchen und die erledigen. Oder ich mache das sogar mal ausnahmsweise offline. Weil ich bin mir wirklich am Überlegen, dass wir jetzt, wenn wir die nächste Kampagne abgeschlossen haben, dass ich das Thema World of Warcraft beende, weil ich bin schon an einem neuen Projekt dran. Habe jetzt auch schon mehrmals probiert, dort gefällt mir es noch nicht so, wie es aussieht und alles. Bei World of Warcraft hat es mir auch noch nie wirklich gut gefallen, aber ich bin immer am Lernen und am Probieren, es besser anzubekommen. Und dann muss ich das jetzt das mal eigentlich beim Neuen anbringen. Ja, komm, bist ruhig. Welches Wissen So. Es ist genau die Quest, die ich gemeint habe. Das ist in dem Stadium inne. Dann tun wir gerade mal die schnell herausfordern, wenn wir 8 Stück von denen besiegen. Das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Ich brauche ein Ziel. So, dann besiegen wir die mal ganz kurz. So, erste Aspirantin ist weg. Jetzt, da haben wir gerade 2 aufs Mal. Ich würde sagen, die tun wir gerade beide miteinander zum Kampf herausfordern. So. Ich habe kein Ziel. Dann müssen wir ein bisschen Zeit sparen, nämlich. So. So. 2 aufs Mal funktioniert halt schon einigermaßen besser. Jetzt haben wir schon 3 von denen zusammen. Jetzt müssen wir schauen, weil da haben wir ja die grösseren, die wir herausfordern müssen. Komm, ich würde jetzt sagen, wir jetzt gerade Herausforderung wieder beide. Was können wir voneinander lernen? Wir sollten eigentlich gut geschlagen kommen gegen beide gleichzeitig. So. Jetzt haben wir uns wenigstens die Zeit schon mal gespart, ihn anzusprechen, hier hinten. Jetzt haben wir schon mal die Zeit gespart, ihn anzusprechen. Jetzt haben wir nämlich schon 4 von 8. Mit dem haben wir 5 von 8, das heißt 3 fehlen noch. Und da vorne würde ein grösserer kommen. Das wäre Archilon. Genau. Den müssen wir herausfordern. Komm, wir greifen gerade mit an. Wir greifen gerade mit an, in der Hoffnung, dass wir gerade das auch bekommen, dass wir den abgeschlossen haben. Also hoffe ich jetzt einmal. So. Nice, ah, das zählt. Okay. Dann kümmern wir uns gerade mal um den nächsten, den Stratalicus. Verwende Übungsprotokoll Stufe 3. So, dann greifen wir gerade den mal noch schnell an und töten ihn. Du kannst natürlich mithelfen, wenn du willst, ausser du willst einfach da rumstehen. Nein, du da noch Aspiranten herausfordern. In dem Fall hat er das noch nicht erledigt. Aber das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Also wir haben beim ersten Mal, wo wir das gemacht haben, nie wirklich Probleme gehabt. So, dann wir da ein bisschen Verstärkung reinschicken und dass wir weniger Schaden bekommen. Nein, das sollten wir gut anbekommen. Noch 17'000. Ich glaube, das ist sogar der stärkste von allen drei, wenn ich mich nicht täusche. Also wenn wir den down haben, ist der andere eigentlich gar kein Problem mehr. Verwende Übungsprotokoll Stufe 1. Nice, erledigt. Erledigt. Komm, jetzt müssen wir gerade mal den noch herausfordern. Da können wir ja auf dem Weg, wenn wir schon auf dem Weg dafür sind. Ich habe kein Ziel. Ihr seid unschlagbar. Danke, danke, das weiß ich ja selber. So, oder? Dann tun wir da den trainierenden Aspirant mal schnell aus dem Weg rum. Voilà. Etwas anvisieren. Okay, da hinten ist gerade jemand schon am Kämpfen mit dem Epilion. Ich denke, das wäre eine gute Gelegenheit, uns mit reinmischen. Dass wir nämlich das auch abgeschlossen haben. Jawohl. Jetzt fehlen uns noch zwei Aspiranten. Das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Dann tun wir zuerst den und nachher noch einen herausfordern. Lasst eure Schläge sprechen, sterblich. Das hast du nicht wollen. Ich lasse meine Füße sprechen, ich lasse meinen Bogen sprechen und meine Pfeile, mit denen ich dir jetzt Viertel heiß mache. So, dann haben wir die auch erledigt und jetzt fehlt eigentlich nur noch einer und sie steht da schon so schön gemütlich rum, dann tun wir gerade noch die auswählen. Und dann haben wir die Weltenquest schon abgeschlossen, das ist ziemlich schnell gegangen. Dann machen wir uns eigentlich nachher schon langsam wieder auf den Weg in Richtung Ardenwald. So. Nein, Atons müssen wir noch... Ah, der in der Mitte, der, der uns mal eins auf den Keks gegeben hat. Gegen den werden wir wahrscheinlich wieder verlieren. Der hat immer noch 4,13 Millionen. Also ich gehe jetzt davon aus, dass wir gegen den wirklich eigentlich auch verlieren. Also es wäre cool, wenn nicht, aber ich gehe jetzt einfach mal davon aus, dass wir gegen den keine Chance haben. Genau. So wie beim letzten Mal. Provosten sind leicht zu beeindrucken. Athanos allerdings... Ja, was hast du sagen? Du hast deinen Satz nicht beendet. Athanos allerdings... Ja, der ist schwierig zu besiegen. Das hat sie sagen. Der hat uns jetzt wirklich auch wieder eins auf den Zipfel gehauen, aber das kennen wir, das haben wir aber ganz am Anfang von der Bastion, also wo wir Shadowlands angefangen haben, haben wir die Quest eigentlich schon müssen machen und darum verwundert es mich so sehr, dass wir die jetzt nochmal haben müssen machen, eigentlich im Verlauf jetzt von der Weltenquest, weil ich habe gemeint, Weltenquests sind wirklich eigentlich komplett etwas anderes, aber wie es aussieht, in dem Fall doch nicht, also... Die sind, das finde ich ein bisschen schade, da hätte jetzt wirklich etwas, eben Weltenquest, dass man da wirklich immer etwas Lustiges einfallen lassen, mehrere verschiedene Sachen, dass man nicht immer das Gleiche machen muss, das wäre halt eigentlich schon cool. So, wir machen uns auf den Weg Richtung Herz des Waldes, um die Quest abzugeben, weil dann sind wir Raumstufe Nummer 8 und mit 8 können wir dann die Nachtfee-Kampagne der Boss freischalten. Nachher müssten wir dann wieder 1, 2, also 2, 3 Level schaffen, Raumstufe, ja, 3 Raumstufen, damit wir Raumstufe 11 erreichen. Das Gute wäre halt bei der Raumstufe 11, das wären dann 2 Kapitel aufs Mal. Es ist aber ich bin wirklich am Überlegen, ob ich World of Warcraft einfach beende und das privat weiterspielen und sobald der neue Patch kommt, dass wir dann wieder eigentlich würden anfangen. Hat einfach im Allgemeinen so, ich wollte mal ein paar andere Projekte anfangen, ich habe eben schon eins angefangen, das habe ich ja schon gesagt. Da bin ich jetzt halt noch ein bisschen am Ausprobieren, wie, was, wo ich genau will, Grafik machen, weil mir gefällt es von der Grafik her nicht. Aber ich habe mega Freude am Spiel und würde es gerne machen. Und plus habe ich nochmal ein anderes Projekt, das ich eigentlich gerne anfangen würde. Aber World of Warcraft raubt mir immer ein bisschen viel Zeit. Ehrlich gesagt, weil das Rendern, das Verarbeiten und alles drum und dran kostet mich etwa 9 Stunden. Mit dem Aufladen 12 Stunden. Und das ist halt sehr viel Zeit für ein Projekt und ich hoffe, dass ich die anderen zwei eigentlich schneller anbekomme, damit ich auch dann wirklich wieder zwei kann aufs Mal aufladen kann. Durch meine schlechte Internetleitung ist halt mir nicht mehr möglich. Also wenn es nach mir geht, würde ich eigentlich anfangen livestreamen. Also ich sage, hey, ich tue zweimal in der Woche livestreamen. Dann wäre die WoW-Sache eigentlich auch kein Hindernis mehr. Dann könnten wir eigentlich immer dort weiterspielen mit unserem Jäger, bis der Patch kommt. Oder sogar dann den Patch dann im Livestream weiterspielen. Aber eben durch meine schlechte Internetleitung, ich kann mir leider nichts Besseres leisten, ich arm sich. Ist es halt besser, das so zu machen. Hey, wir haben 530 Anima schon zusammen, das ist natürlich ziemlich nice. Und wir sind kurz vor dem Ardenwald, da müssten wir einmal unbedingt noch unsere Quest abgeben. Lieferung für Wächterin Kota. Die müssten wir eigentlich unbedingt mal abgeben und wir hätten da schon wieder zwei Quests eigentlich, die wir könnten annehmen, oder? Aber, naja. Wir schauen, ich schaue jetzt wirklich nach Lust und Laune, wenn ich sage, ich habe keine Lust mehr, dann mache ich es dann nicht mehr. Jetzt habe ich zum Beispiel auch gestern einfach so keine Lust gehabt, WoW spielen geht. Es gibt Tage, dort habe ich so Lust und Tage wie gestern, wo ich einfach keine Lust habe und dann gibt es halt einen Tag, wo einfach keine Folge kommt. Was ich natürlich ziemlich schade finde, darum würde ich gerne mal wieder ein neues Projekt anfangen, weil ich glaube, ich bin auch schon ziemlich lang dran, eben mit 150 Folgen. Irgendwann ist es, bist du einfach an dem Punkt, wo du so sagst, so, hey, ich brauche mal wieder ein bisschen mehr Abwechslung, oder? Und das, ich glaube, das ist so bei mir langsam der Punkt. So, wie lange geht's noch? Forza, da hinter uns ist auch noch ein anderer Spieler. Nachtelf Druiden, Sali. Hast du dich auch im Ardenwald angeschlossen? Super Sache. Die sind super. Da kann ich nichts dagegen sagen, die sind wirklich super. So, was ist denn das nächste Kapitel? Ist einfach ein Kapitel der Boss und danach würden wir direkt zwei Quests bekommen. Fluch der Nachkrieger und Frust mit Druss. Und dann würden wir langsam sogar Kapitel von der Nachtfeen abschließen. Das wäre eben eigentlich auch ein cooles Ziel gewesen, aber die ganze Zeit Welten-Quests machen, dann wieder, zum wieder Raumstufen farmen, zum wieder können alle Quests weitermachen, finde ich irgendwie ein bisschen mühsam. Aber das Wichtigste ist jetzt, dass wir sicher mal die Quest abgeben. Weil dann können wir uns aufmachen in die Nachtfee-Kampagne «Der Boss». Vielleicht hat es auch ein bisschen mit dem zu tun, dass ich halt mich mega auf die Kampagne freue und mich das neben der Quest da mit der Weltenquest ein bisschen nervt, ehrlich gesagt, weil ich halt einfach questen will. Ich will questen. Ich glaube, ich habe das schon hundertmal erwähnt in diesen Dingen. Ich bin einer, der einfach liebt questen. So, neue Kampagne-Quest. Raumstufe 8. Bam, bam. Nice. Und dann haben wir, glaube ich, auch wieder so eine Truhe bekommen. Die können wir wieder öffnen. Da können wir wieder etwas über eure automatischen Angriffe haben eine Chance von 10%, dass eure nächste Einheit von Schnellfeuer pro Schuss 3% mehr Schaden verursacht. Und dann haben wir wieder so Sachen bekommen, die wir ziemlich teuer verkaufen für über 1000 Gold und so. Ich glaube, das Zeug verkaufen wir jetzt einfach mal. Wo ist ein Händler? Dann bin ich's los. Dann haben wir wenigstens Gold gemacht. Jetzt können wir da aber sonst grad mal noch unser Buch, das wir bekommen haben, aber mit dem automatischen Angriff können wir da noch ganz kurz schnell rein tun, dass wir den auch aus dem Beutel draussen haben und den Rest, den verkaufen wir einfach mal. So, für das brauche ich aber einen Händler. Haben wir da nirgendwo einen Händler? Händler! Wuhu! Und wo geht eigentlich die Hauptquest dann weiter? Das muss ich auch noch schauen. Beim Chanlar. Was ist das da? Was ist das da? Okay. Da haben wir drei Schmied, vier Schmied. Vier Schmied nebeneinander. Es hat sonst nirgendwo irgendetwas, aber da haben wir vier Schmied miteinander. Okay. Aber ich glaube, so weit kann ich alles verkaufen. Ich verkaufe die Zeiler jetzt einfach einmal. Sie geben gut Gold und zu Gold sage ich nie nein. Öp, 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 öp. Da unten haben wir doch noch mehr so Zeug gehabt. Genau da. Zack, zack, zack. Und da haben wir irgendein Set, das habe ich eben mal noch behalten, weil ich nicht genau gewusst habe, was ich mit dem machen will. Und sonst haben wir die Sachen alle weg. He? Okay, das sind so zwei Truhen, die ich aufmachen will von einem Schlosser. So. Was läuft bei dir so? Da können wir eigentlich gerade mal noch schnell. Sagt mir das Sanctum einzahlen. Kaboom. Jetzt könnten wir nämlich schauen, ob wir da noch mal etwas gerade noch verbessern, weil wir 1000 Anima drin haben und 9 Seelen haben wir, erlöste Seelen. Also wir könnten uns da wirklich etwas leisten. Die Frage ist was? Stellt den mysterischen Pilzringe wieder her, der einst den gesamten Ardenwald zusammengeführt hat. Gewährt Zugriff auf weitere Reisemöglichkeiten innerhalb der Zone und eröffnet neue Erkundungswege mit außergewöhnlichen Belohnungen im Ardenwald. Oder Anima-Leiter. Verleiht diesem uralten und mächtigen Gerät Anima. Sobald es wieder betriebsbereit ist, könnt ihr damit Anima in die unterschiedlichen Bereiche des Ardenwalds leiten und neue Herausforderungen und Abenteuer aktivieren. Komm, ich nehme das da. Das klingt mal praktisch da mit diesen Pilzen. Kann ich das aktivieren? Aufwertung freischalten. Nice. Das geht, wird erforscht. Eine Stunde. In einer Stunde ist schon das erforscht. Das ist schon mal ziemlich nice. Dann haben wir mal wieder etwas Neues freigeschaltet. Was genau das ausmacht, keine Ahnung. Müssen wir mal schauen. Und dann würde ich jetzt sagen, dann gehen wir jetzt mal schon mal unsere Hauptquest annehmen. Aber wo kann ich die annehmen? Meine Kampagnenquest. Wo kann ich jetzt die Kampagnenquest, der Boss, annehmen? Hä? Wir haben freigeschaltet. Die Nachtfeenkampagne wird. Nachtfeenkampagne der Boss. Okay. Aber wo ist die Quest? Zum die anfangen? Wo ist denn die Quest zum die anfangen? Da haben wir wieder Schrecken Tinas ist, das haben wir ja schon mal gemacht. Also, das wird wahrscheinlich, die Weltenquest werden wahrscheinlich, wie es aussieht, einigermaßen immer gleich bleiben. Aber ich frage mich jetzt ehrlich gesagt, wo muss ich denn die Quest der Boss annehmen? Der Boss? Hä? Janlar? Hat es mit ihm zu tun? Feinde des Waldes, hütet euch. Nein, das ist wieder, schließt die Weltenquest Schreckpunkt Tirna Sesh oder so ab. Der Aber das lassen wir Zyklus muss gewahrt Hä, habe ich es jetzt einfach angenommen? Kann ich nicht annehmen? Ja, Mann. Jetzt gehen wir mal da hinten. Wieso kann man das nicht auf der Karte anzeigen? Also bei der gleichen Person, wie wir da hinten müssen. Können wir jetzt die Weltenquest annehmen? Sehe ich das richtig? Da, Federleicht. Und was wünscht ihr? Annehmen. Hä? Also gut, ihr habt meine Aufmerksamkeit. Alles auf Lager. Hä? Wo ist denn die Quest der Boss? Jetzt haben wir das freigeschaltet, aber ich weiss nicht, wo ich die muss annehmen, die Quest. Weil eigentlich sollte man es ja anzeigen dann als so ein Viereckli, was wir müssen machen. Ardenwald verteidigt und das haben wir ja 2 Tage Zeit, das können wir jetzt einfach mal so stehen lassen. Sanktumsaufwertung. Wo ist die Quest? Wo ist die Quest? Das ist jetzt wirklich eine gute Frage. Muss ich da in einen anderen Bereich rein, bin ich die ganze Zeit am Überlegen? Oder im Schlund? Nein, im Schlund auch nicht. Hä? Wo komme ich jetzt die Quest der Boss über? Jetzt wollte ich dort die Nachtfee-Kampagne weitermachen und ich finde den Ausschlaggeber nicht. Da hinten ist nichts. Da vorne sind alles normale Quests, das sind keine Kampagnen-Quests. Das sind einfach keine Kampagnen-Quests. Wo versteckt die sich? Ja, das ist jetzt gerade mühsam. Das ist jetzt gerade wirklich mühsam. Auch da außen nicht. Ich denke, vielleicht auch bei dem. Aber da auch nicht. Ich könnte es bei den Dings oben sein. Weniger, hä? Müsste es mir ja anzeigen bei der Waldkönigin. Weil das sind alles einfach normale Quests, die wir machen können. Das sind einfach alles stinknormale Quests. Hilfe? Ihr könnt Ausrüstung für ungefähr das PvP auf Rang 5 erhöhen. Trefft euch mit Sorge in der Enklave im Wir Oribus. sehen uns sicher wieder. Wollte ich aber nicht. Ich wollt doch jetzt die Quest machen. Ach Mann. Ich habe keine Ahnung, wo sie ist. Ich habe keine Ahnung, wo ich die Quest muss annehmen muss. Ich muss ganz kurz nachher schnell im Internet schauen. Ich muss nachher schnell im Internet schauen. Vielleicht bin ich jetzt gerade völlig lost. Ich glaube, ich bin einfach völlig lost. Wisst ihr was? Ich würde sagen, ich suche die Kampagne schnell im Internet raus, wo genau ich die muss annehmen. Und ich würde sagen, wir sehen uns sonst in der nächsten Folge, wenn es wieder eine Runde World of Warcraft mit eurem Schweizer. Ich danke vielmals fürs Einschalten, wenn es euch gefallen hat. Nicht vergessen, Daumen, Kommentar oder das Abonnement, wenn es euch gefallen hat. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Bis in die nächste Folge und woo, ciao.